. . . . . . . Na, Fyrida, Aschermutter, schau's nicht so aus. Ich glaub, ich will's noch ein wenig nachher. Da ist noch ein Brunnen. Da hast du das Wasser ausgekalt. Süß. Da hast du das Wasser ausgekalt. Zeig jetzt an. Steh doch nicht so ab, Fyrida. Da wird's munter. Fyrida! Jetzt sag ich dir mal was. Ich glaub nicht, dass ich nichts von deinem kleinen Geheimnis weiß. Mach dir das geil? Da stehst du drauf, oder? Ich glaub, die kriegt das nicht mietet. Weil du uns beim Duschen immer auf die Schwänze schaust. Ich glaub nicht. Ist das hier eine Stück? Dass ich die Fickwirkleine tricke gehob. Das ist das. Ich glaub, du wirst dich nicht mehr drauf. Ich glaub, du wirst dich nicht mehr drauf stehen. Ich glaub, du wirst mir nur auf die Schwänze schlafen. Ich freu mich nicht mit allen Dingen. Ich glaub ich das nicht mehr drauf. Du scürst mir auch auf die Schwänze. Wieso? Du hast uns alle einfach angefrein. Bring es dir einfach um.